Sie hat jetzt halt einfach Time of her life. Du musst nicht mit Schal essen, Kollege. Hä, das bist du einfach. Wieso ist der da? Hä? Schön. Also ich meine, wir kennen das ja, aber das haben wir jetzt noch nicht zusammen gemacht. Das ist schön. Hallo zusammen, mein Name ist Nina Valotti und ich nehme euch heute mit an einen Ort, wo ich gerne bin, einen Ort, der mich inspiriert und wir machen etwas, was ich noch nie gemacht habe. Also zuerst muss ich überlegen, was ich brauche. Da hat es mega viele feine Sachen. Ich koche eigentlich, wenn es geht, fast jeden Tag. Das ist etwas, was mich mega beruhigt und mega happy macht. Ich glaube, ich muss warten. Um mich herum schlafen Blumen, bis die Sonne wiederkommt. Ich finde Ruhe so in der Ordnung. Und gleichzeitig habe ich eine mega verspielte und chaotische Seite, wo ich teilweise in meinem Kopf ein riesiges Chaos habe und gar nicht wirklich nachkomme, was gerade passiert. So. Ich habe gerade letztens jemanden gefragt, mit was man mir eine Freude machen kann. Und ich habe mega gerne Geschenke. So. Gar nicht so grosse Sachen, aber mehr so ein Schöckeli oder so, ein Blümchen. Was ich auch mega cool ist, wenn es so einen Farbtupfer hat. Irgendetwas, wo nicht... Ich glaube, meine Freunde würden mich als sehr leidenschaftliche Person beschreiben. Auch funny, hoffe ich. So würde ich hoffen, dass sie mich beschreiben. Ich brauche ein bisschen Zeit am Morgen. Stress habe ich nicht so gerne. Ein bisschen so. Danke vielmals. Ich gehe mega gerne an Konzerte und mega viele Konzerte. Es ist ein Ort, wo ich inspiriert werde. Also wenn ich selber auf der Bühne stehe, finde ich es wahnsinnig berührend. Einfach nur der Gedanke, dass da Menschen zusammenkommen von irgendwo, weil sie das Gefühl haben, da passiert etwas Schönes und sie sind irgendwie wegen meiner Musik da. Ich muss mir das immer wieder sagen, weil ich es auch noch nicht so glaube. Das ist irgendwie das Berührendste, auf der Bühne zu stehen. Dass man weiss, man macht da gerade etwas, wo andere Menschen fühlen und sie sind wegen dem da, sie sind wegen dir da, wegen der Musik. Das ist schon sehr, sehr toll, am Musik machen. Ich mag mich auch noch mega gut erinnern, als ich in die Primarschule gekommen bin, hatte ich eine Lehrerin, die, wenn wir im Kreis waren, immer Gitarre vorgenommen hat und gespielt hat und einfach so Lieder, die man halt kennt hat, Kinderlieder. Und wir haben alle die zusammen gesungen und das, ich glaube wahrscheinlich gefühlt an meinem ersten Schultag bin ich so heim und dachte, das zusammen singen, das Einfache, das finde ich mega schön, das möchte ich auch machen. Also ich habe die Aufgabe bekommen, um einen Ort auszuwählen, wo ich noch nie war, hier in Zürich, wo ich wohne. Und dann habe ich gedacht, ich will Geissli streicheln, weil ich Geissli mega gerne habe. Und ich freue mich mega, da jetzt hineinzugehen. Hallo! Ich glaube, sie verloren. Ich hatte früher Geissli. So, ich würde sagen, es war meine erste richtige Verantwortung in meinem Leben, als mein Großvater mir Geissli geschenkt hat. Jetzt finde ich das nicht mehr geil. Ich habe meinen Trick gepult. Das Best Talent war für mich eine mega schöne Bestätigung, dass wenn man lange an etwas schafft und dann Musik herausbringt und etwas damit möchte sagen und Leute möchte erreichen, ja, dass das irgendwie anerkannt wird. Und es war für mich eine riesige Plattform, um noch mal mehr Leute zu erreichen, um Leute kennenzulernen. Ja, das hat eigentlich wirklich mein Jahr mega ausgemacht. Einen Swiss Music Award zu gewinnen wäre ein weiterer mega crazy Schritt. Das ist noch Snacks. Oh mein Gott, hä? Das ist noch Snacks für Geissli. Wieso bist du da? Und du gratulieren dann. Wie hure schön. Jetzt kommst du mir Geissli. Warte. Oh mein Gott, das ist voll mein Dream da. Du kommst mal da rüber. Hm? Oh mein Gott, wie geil! Ich finde, dass du eigentlich dass du alles vereinst, was man muss haben in dem Geschäft. Das klingt so businessmäßig, aber einfach auch in dieser grossen Liebe, die Mundart-Musik ist von mir. Nämlich du singst in Mundart, du hast eine wundervolle Stimme, du spielst sehr gut Gitarre.
Finde ich krass. Ich glaube, ein Skill, den man glaube ich, nicht lernen kann, sondern den man halt ein bisschen hat oder nicht hat. Und du hast den. Darum traue ich dir sehr viel zu in dieser Mundart-Musikwelt. Und da können wir ja offen und ehrlich sein. Es gibt einfach auch wirklich sehr, sehr wenig Frauen leider, die Mundart-Musik erfolgreich machen. Und ich würde mir wünschen, dass du die Nächste bist, die das schafft. Mega schön. Also du bist auf dem besten Weg dazu. Das jetzt nicht so tun. Ja sicher, es kommt gut. So schön. Ah, ist noch schön, weil ich so gesagt habe, was mir eine Freude macht, sind die Überraschungen. Jetzt haben wir es voll geschafft.